Grüß euch, ich bin's wieder, der Peter vom Atelier Mörd. Im heutigen Video unterhalten wir uns über Reiballen. Ja, die wir eben brauchen, damit man einen Stachel, einen Knopf bzw. die Wirbeln einpassen können in ein Instrument. Mehr drüber nach dem Intro. Wenn es um das Thema Reiballen im Instrumentenbau geht oder im Geigenbau geht, ja, dann müssen wir einmal ein bisschen was über Reiballen verstehen, um auch die richtige einzukaufen und dann entsprechend arbeiten zu können damit. Die erste Unterscheidung, die ich einmal mache, ist, ob eine Reiballe beschichtet ist oder ob sie unbeschichtet ist. Den Unterschied, da zeichne ich gleich was auf dazu. Ich habe jetzt eine Reiballe, die ist einmal prinzipiell rund und hat dann einfach Zähne drinnen, Schneiden. Ja? Das schaut dann so aus. Ja? Jetzt sagen wir mal, sie hat 3 Schneiden. Ja? Und der Rest ist rund geschliffen. Ja? So her. Das heißt, ich habe da ein Schneid, da ein Schneid und da ein Schneid. Wenn man rundum Schneiden hat, müssen die Abstände der Schneiden unterschiedlich sein, weil sonst wird es kein kreisrundes Loch, sondern es wird im Prinzip dann so leicht so sternförmig, ja? Weil du immer mit der einen Schneid wieder dort reinfährst, was es die andere war. Ja? Also ich halte viel von Reiballen, die also nicht rundum Schneiden haben, sondern auch eine Fläche, wo es dann gescheit anliegt. Ja? Jetzt kommen wir zu dem Thema, ob es beschichtet ist oder nicht. Das ist simpel erklärt. Wenn ich halt einen Schneid habe, die ich schleife, ja, das ist die Spannnut und das ist die Schneid da vorne, dann kann ich die je nach Material, in Wirklichkeit nimmt man dafür Material, das also faktisch schon ein martensitisches Gefüge hat. Das heißt, es unglaublich feinkörnig ist. Dadurch ist die Schneid am schärfsten und hält beim entsprechend guten Material. Das sind eben sogenannte, was weiß ich, Böhler in Kapfenberg macht ein S620er Material. Das ist ein sehr, sehr gutes Material für sowas. Ja? Und dann kann man sowas auch noch im BVD-Verfahren, also im physikalischen Aufdampfverfahren, beschichten, solche Werkzeuge. Da passiert jetzt Folgendes. Da kommt eine Schicht drauf und die verrundet die Schneid, weil es einfach überall sie anlegt mit einer gewissen Schichtstärke. Das sind zum Beispiel 0,002 mm oder 0,003 mm oder vielleicht 0,004 mm. Nur das Ganze macht das Werkzeug einfach stumpf. Das heißt, die Schneid unterhalb ist scharf, aber die Beschichtung, die harte, hat eine Rundung drauf. Und das ist an und für sich für die Holzbearbeitung falsch. Ja? Das heißt, das bringt zwar in der Metallbearbeitung was, die Beschichtung, aber auf Holzbearbeitungswerkzeuge bringt es in Wirklichkeit gar nichts. Also Beschichtung kann ich nicht empfehlen, kostet auch relativ viel Geld und ist kontraproduktiv. Ja? Das nächste Thema ist der Konus. Also wir reden ja von Konusreiballen. Ja? Wenn ich jetzt zum Beispiel einen Konus habe, 1:30, dann ist es ein relativ flacher Konus, was beim Wirbel so viel heißt, wie dass ich ihn relativ einfach zum Halten bringe, den Wirbel, aber auf der anderen Seite rutscht er mir natürlich verhältnismäßig schnell ins Wirbelloch rein. Ja? Das nächste, das ist aber jetzt ein gängiger Konus zum Beispiel für Violinwirbel. Ja? Dann gibt es auch noch die 1:25er, das wird genauso für Violine bzw. auch Viola genommen. Ja? Dann die Cello-Wirbeln sind meistens, was weiß ich, 1:20. Ja? Die sind auch schon dicker im Durchmesser. Das heißt, ich habe von vornherein mehr Fläche, die haftet. Ja? Und die Konus, die im Prinzip dann beim Stachel für einen Kontrabass oder für ein Cello sind meistens eine 1:17er. Und das ist dann für Stachel. So, jetzt muss man Folgendes wissen.
dass wenn man glaubt, dass man eine Reiballe kauft, wo zum Beispiel ein 1:25er Konus drauf ist, das noch lange nicht sein muss, dass das wirklich ein 1:25er Konus ist. Weil es entweder die Fertigungsfirmen nicht so genau nehmen oder weil sie es gar nicht verstehen. Ja, das ist auch schon alles passiert. Ja. Also in Wirklichkeit, wenn man jetzt einen Konus anschaut, ja, bei einer Reiballe, dann ist es immer so, dass dieser Durchmesser da und dieser Durchmesser im Verhältnis zu dieser Länge da ist. Ja? Dieser Durchmesser und dieser Durchmesser ist im Verhältnis zu einer Länge. Und das muss passen. Das heißt, verändere ich das Längenmaß da, ja, dass das zum Beispiel ein bisschen weniger lang wird, ja, muss logischerweise auch das Maß anders sein, damit dieser Konus, der definierte, stimmt. Jetzt kann man sie, wenn man die Holzzwiebeln dann ausspitzt, in so einen Spitzer, kann man sich helfen, indem man zum Beispiel was beilegt, um den richtigen Konus zu haben. Der Konus muss wirklich sitzen. Sonst, aber das gibt es ein eigenes Video dann drüber, wie man die Wirbeln einpasst und wie man sie einreibt. Heute machen wir sozusagen nur einmal prinzipiell das über Reiballen. So, also der Konus muss stimmen, Beschichtung, davon halte ich nichts. Nicht rund um die Zähne, ja, die schneiden. Ja. Und dann gibt es noch welche, und dann unterscheide ich noch was, und zwar, ob sie gerade genutet sind. Das ist im Prinzip genau so eine Reiballe da. Ja. Das ist was, wo ich die Spannnuten und die Schneiden kein Trall oben haben. Wie es zum Beispiel da ist. Ja. Was ist der Unterschied? Der Unterschied ist, sobald ich einen Trall habe ich einen ziehenden Schnitt. Das heißt, ich kann das Material wesentlich geschmeidiger abspannen. Ja? Und da gibt es jetzt noch einen kleinen Unterschied zwischen einem sogenannten Linkstrall und einem Rechtstrall. An sich sehr leicht zum Sehen bei diesen zwei Reiballen. Ja? Das heißt, da habe ich eine mit einem Linkstrall und eine mit einem Rechtstrall. Jetzt muss man bei Reiballen noch was wissen. Und zwar habe ich bei einer Reiballe, ich zeige euch das da bei dieser Stachelreiballe, weil man es am leichtesten sieht. Das ist eine Reiballe, die für Rechtshänder ist und recht schneidend ist. Das heißt nichts anderes wie, wenn ich die so nach außen drehe, ja, dann schneidet sie. Okay? Hat aber einen Linkstrall, damit die Tendenz von dem Werkzeug die ist, dass er sie aus dem Loch, das ich reibe, eher außerdruckt, und ich muss ein bisschen Druck geben, um abspannen zu können. Ja? Aber ich kann mich nicht verhadern damit und hängen, und es zirkt es nicht ein. Das heißt, habe ich ein recht schneidendes Werkzeug, brauche ich einen Linkstrall, wenn ich eine Trallnut haben möchte, für einen ziehenden Schnitt. Wenn ich eine links schneidende Reiballe habe, die brauchen die Leute, die Linkshänder sind, weil die müssten sonst da, so hast viel und einfach Kraft. So ist es viel schwieriger. Das heißt, ein Linkshänder braucht für die andere Hand herum natürlich, um die Bewegung machen zu können, genau das Gegenteil davon. Der braucht eine linksschneidende, aber dafür dann natürlich mit einem Rechtstrall. Und zu dem links und rechts schneidend kommt nachher noch ein kleines bisschen was. Jetzt machen wir zuerst das noch mit dem Trall weiter. Habe ich jetzt eine Reiballe wie die also recht schneidend ist und einen Rechtstrall habe, die kann nicht funktionieren, weil da hat die Schneid die Tendenz, dass er sie einzieht wie ein Korkenzieher. Das heißt, da muss man schon wahnsinnig geschickt sein und immer im Prinzip ein Stückchen fast zurück ausziehen, um überhaupt ein Loch hinzubringen. Wenn die dann noch, wie die, beschichtet ist, ja, dann schneidet sie auch nicht so gut. Ja. Also das ist in meinen Augen eine komplette Fehlkonstruktion. Ja. Nicht bis zu Ende gedacht. Kann vorkommen, wahrscheinlich blöd, wenn man jetzt ein Händler ist, der von denen ganz viel im Regal liegen hat, weil er es gerade machen hat lassen. Ja. Und dann ist halt ein Lad, wenn man es da nicht haben muss. So, jetzt unterhalten wir uns über das Thema, wie so ein konisches Loch ausschaut.
Ja? Ich habe ein Loch, ein rundes, das ich einmal irgendwie bohre. Egal ob mit einer Maschine oder mit der Hand. Ja? Und dann habe ich zum Beispiel im Wirbelkasten ja da Holzfasern. Ja, die Faserrichtung, die geht so. Ja? So, jetzt reibe ich da ein Loch auf. Das heißt, ich habe jetzt zum Beispiel eine rechtschneidende Reiballe mit einem Linksdrall und habe da meine Schneiden. Ja? So. Das heißt, in dem Segment da, von da weg bis genau daher, schneide ich die Fasern immer an, weil die Fasern so schräg umgängen und die schneidet die Faser an. Das heißt, ich habe da eine sehr glatte und eine sehr saubere Flächen. Und genau da herüben schneide ich jetzt gegen die Fasern. Das heißt, da in dem Bereich wird die Fläche einfach wesentlich rauer. Ja? Weil ich ja die Fasern zum Teil aufreiß. Da habe ich es wieder schön glatt herunten in dem Viertel und da ist es wieder ein bisschen rauer. Will ich jetzt wirklich ein kreisrundes Loch haben, das überall sauber ist, mit angeschnittenen Fasern, dann kann ich mir nur helfen, indem ich zwei Reiballen habe. Die erste mit rechtschneidend unterm Linksdrall, das ist die für dieses Segment da. Dann mit der mache ich sozusagen das und das Viertel und dann fahre ich nochmal rein mit der Reiballe und ganz mit wenig oder mit überhaupt keiner Kraft fahre ich einmal nur mit der linksschneidenden, mit dem Rechtsdrall damit ich auch da den ganzen Bord weg habe und da den Bord weg habe. Damit habe ich dann ein sauberes, rundes Loch. Ob das Werkzeug jetzt, so wie da, keinen Griff oben hat, das hat einfach nur den Grund, dass man sich in eine Bohrmaschine einspannen kann, um nicht mit der Hand alles zu kurbeln, sondern mit dem kann man dann im Prinzip natürlich mehr Späne abnehmen und schneller ein Loch machen. Fein einpassen muss das in Wirklichkeit immer mit der Hand. Ja? Also, zusammengefasst nochmal, Beschichtung ja oder nein, ich halte nichts davon. Ja? Ein gescheites Material, der richtige Konus, entweder eine 10, dann müssen es differenzial geteilt sein, oder ein Teil 10 und ein Teil eine glatte Wand, wie man es da ganz gut sieht, funktioniert sehr gut zum Arbeiten. Das nächste Thema ist, gerade genutet, wie es bei dieser Reiballe ist, ja? Oder eben spiral genutet. Das heißt, es hat dann entweder einen Rechtsdrall oder einen Linksdrall. Wenn es einen Rechtsdrall hat, muss es linksschneidend sein für Linkshänder. Und wenn es einen Linksdrall hat, muss es rechtsschneidend sein für Rechtshänder. An sich babyleicht, oder? Das war's schon wieder fürs heutige Video. Ich hoffe, dass es euch was gebracht hat und dass jetzt dort oder da irgendwas ein kleines Lamperl heller geworden ist. Ich sehe es einfach auch bei viel Wirbellöcher oder beim Knopf unten, wenn es nicht funktioniert oder nicht passt. Und für die Musiker ist das dann natürlich ein Krampf, wenn ein Konus nicht passt oder wenn das kein gescheites Loch ist, weil du brauchst natürlich schon diese Fläche, dass der Wirbel dann wirklich hält. Und da muss der Konus auch stimmen und. Ja? Ihr kennt's aber, falls euch das auch nicht so leicht fällt und ihr habt noch Fragen, schreibt es einfach in die Kommentare rein. Der Bub beantwortet die. Alles dann, bis zum nächsten Mal. Pfiat euch. Dass man auch die Koni überprüfen sollte, weil es heißt nicht, wenn auf einer Reiballe was oben steht, dass das auch genauso ist. Die Erfahrung hat man auch schon gemacht, nicht? Welche Firma war das, die das verpackt hat? Da ist alles Mögliche dahergekommen. Haben Ich Sie habe jetzt fast für jeden Konus eigene Reiballe. Kapiert oder nicht kapiert? Sia. Naja, das funktioniert schon. Ja, es funktioniert, aber klanglich ist es nicht super. Das wissen wir. Ja, das wissen wir. Ja. Ah, ja, genau. Damit die Leute wissen, warum ich einen Fliegenbracker da liegen habe. Ich züchtige Kinder. So, jetzt gehen die Kinder nicht raus. Aber sicher. Eine Familie kapiert Sachen nicht. Damit habe ich inzwischen leben gelernt. Es ist mir wurscht, wie blöd Leute sind. Ja, da wagelst du immer durch mit Flügel. Nein.
Da bin ich im Bild, da noch nicht. weil entweder nicht so genau produziert wurde oder. Man Passt kann schon. sich dann. Pass auf, jetzt mal reden. Du hast deinen Drecksdaumen weg da. Oh, ist schön die Klappe. Naja, wir wollen ja nicht, dass du auch YouTube-Star wirst. Jetzt beruhig dich. Weil da jetzt in dem Bild, genau, da siehst du eben nur den wirklich restlichen Abschnitt, der bei dir ist. Weißt du, ich hab das jetzt so einstellen müssen, weil du da jetzt einen Fleck hast am Tisch. Geht? Achso, das Lampen muss ich einschalten. Stimmt, danke. Ich brauche jetzt sogar das Tablet jetzt. Putzen wir es wieder, oder? Das ist ja das mit dem Pestatem, oder? Genau, das ist das mit Oberfläche anätzen. Oder mattieren, sagt man in der Fachsprache. Also der nächste Arbeitsplatz ist Anhaucher bei Apple. Richtig. Unterm Strich wirst du dafür zahlt, dass du nicht Zähne putzt. Wie heißt's? Reiballen. Reiballen. Reiballen schreibt man übrigens mit H und nicht mit 2a, weil das ja kein Fisch ist. Was? Dein Luftkissenfahrzeug ist Mit? voller Aale. Mit H. Ja, eh. Ja, ich hab's mit H geschrieben. Ja, deswegen sage ich ja, man schreibt es mit H und nicht mit 2a. Ja, eben, Depp. Ich habe am Schluss kein kreisrundes. Nicht mit die 3 Finger aufgetapsen und zeichnen. Einfach nur zeichnen. Ja, das. Ja. Was ist denn da? Ah! Splitscreen. Das sind 3 Punkte da oben. Ich fange halt einmal an. Aber das muss zuerst einmal weg sein. Ja, ist mir klar. Andere App wählen. Halt die Fressen. Okay, jetzt haben wir da 3 nebeneinander. Seid ihr geschiedelt oder was? Ah, naja. Ist das nicht eins von diesen Wunder-Apfelprodukte? Ich finde das ja lustig, dass der Herr technikaffine Super-Appler Halt die Klappe. jetzt mit einem so einfachen kleinen Tablet komplett überfordert ist. Fällt das auf? Naja, so hektisch und nervös, wie du mit den Kleberer herumwischst, herumtippst, herumdruckst und dann letztendlich das Ganze am Boden runterhaust, weil es durchtrast, so wie ein Lego-Mobil. Glaub mir das, AEG, Scheiß aus, ein, geht. Zoom-Modus, was ist denn das für ein Shit? Zuerst haben wir nämlich gerade geredet über das Ganze, dass es viel gescheiter ist, das Tablet zu haben, als auf irgendeinem so einen großen Notizblock was aufzuzeichnen. Und jetzt kommt zwangsläufig der Gedanke, ob das der richtige Gedanke war. So, Was? Splitscreen beenden, googeln. Du hast ein Apple-Produkt und musst googeln, damit es dich nicht überlöffelt. Black Divider Bar. Tap and hold. Aha. Slide left, right. Und das war so schwer,